Herzlich willkommen bei Wohnsache Immobilien. Wir befinden uns heute in dieser schönen Immobilie in Mondorf, direkt am Rhein. Die Immobilie umfasst eine Wohnfläche von ca. 127 Quadratmetern plus Nutzfläche von ca. 14 Quadratmeter und die Gesamtgrundstücksfläche beträgt ca. 180 Quadratmeter. Erbaut wurde die Immobilie im Jahre 1924, 2001 wurde sie komplett kernsaniert und im Jahre 2016 bekam sie nochmal eine neue Heizung. Die Immobilie verfügt insgesamt über 5 Zimmer, davon sind 4 Zimmer nutzbar als Schlafzimmer. Die Fußbodenheizung wird betrieben über Erdgas. Zur weiteren Ausstattung der Immobilie gehört ein praktischer Hauswirtschaftsraum mit Einbauschränken, ein Keller sowie ein Gäste-WC. Ihnen hat diese Immobilie gut gefallen? Dann schauen Sie unter www.wohnsache-immobilien.de nach weiteren Informationen. Gerne können Sie uns auch auf Instagram oder Facebook folgen.